Gut einen Meter erheben sich die orchideenähnlichen Blüten der Spinnenblume Senorita Rosalita über dem Boden. Die charmanten Blüten erscheinen ab Mai auf den aufrecht wachsenden Pflanzen. Senorita Rosalita blüht den ganzen Sommer über und wird gerne von verschiedenen Bienenarten und anderen Insekten angeflogen. Senorita Rosalita und ihre beiden Schwestersorten Senorita Blanca und Senorita Carolina wachsen überaus rasch und sind pflegeleicht. Sie bevorzugen einen sonnigen Standort und eignen sich vor allem für die Bepflanzung größerer Terrassenkübel oder zur Gestaltung im Gartenbeet. Im Gegensatz zu manch herkömmlichen Spinnenblumen bilden die drei Senoritas keine Stacheln an den Trieben aus und blühen den ganzen Sommer über bis zum Frost. Diese zwei Terrassenkübel wollen wir sommerlich bepflanzen. In das hintere, etwas schmalere Gefäß setzen wir eine Senorita Rosalita. Eine Pflanze ist hier völlig ausreichend, da Senorita Rosalita rasch wächst und innerhalb kurzer Zeit den Pflanzkübel ausfüllt. In das vordere Gefäß setzen wir die weiße Senorita Blanca. Für etwas Abwechslung kommt eine Kapp-Margarite Summer Smile und ein Elfenspiegel Fairy Kisses hinzu. Die beiden nehmen das Farbspiel der Senoritas wunderschön auf. Nicht nur im Kübel, auch im Gartenbeet lässt sich Senorita Rosalita gut in Pflanzkombinationen einsetzen. Als mehrfach geprüfte Sorten tragen die drei Senoritas das Proven Winners Siegel. Dank ihres gesunden Pflanzenwuchses und langer Blüte. Wir wünschen viel Freude beim Pflanzen und Genießen zu Hause.